Schaue ich jedes Wochenende Formel 1? Nein. Bin ich trotzdem eingeladen? Ja. Und du würdest auch gehen. Diese scheiß Influencer, die eingeladen werden. Ich glaube, ich habe Spinat zwischen den Zähnen. Am Tag 1 haben wir das Qualifying geschaut. So, sind wir tatsächlich in der Garage am Schauen gewesen. Die zwei hier fand ich wirklich extremst lustig. Ich habe ja auf Instagram geschrieben und gelogen und gesagt, er will ein Foto mit dir, damit ich ein Foto mit dir mache. Ich muss sagen, ich checke Formel 1 jetzt voll, weil ich habe so viele Sachen gefragt, ihr könnt mir nichts mehr. Engineers sind da drin. Ein Engineer hat gesagt, er liebt meine Insta. Also eigentlich gehöre ich hier dazu. Schaut's an. Hier einfach ihre ganzen Reifen. Hier könnte man die voll einfach sabotieren hier. Ich weiß nicht, wie niemand hier was sabotiert. Und hier darf man leider nicht filmen, aber wenn man hier mitkommt, da in dieses Loch, ist die Garage. Da drin hat es halt mega viel Top Secret Shit. So eine Karre hätte ich auch gerne. Bitte. Die Reifen. Gut. Rennfahrerin werde ich nicht mehr, aber dafür gibt es ja die andere Emma. Zwei Emmas. Emma. Gleich geht das Rennen los. Hab ich nicht gecheckt, dass die da auf dem Trotti an mir vorbeifahren, ganz ehrlich. Ja, also ich würde eigentlich nochmal kommen, wenn jemand nicht fragt.